Durchspeichern. Wobei, das is nicht weit. Auf den Rückweg. Wobei, ich müsst oben nochmal vorbeischauen. Da müsst ich aa noch runter. Scheiße. Also doch speichern. Mit die Schießpulver haben. Pass auf, da ausseh. Was sagt der Mister Baker? Der is nicht da. Es kann mir ganz recht sein. Pass auf, ich muss zum Sergeant. Pass auf. Flinte, dann geht die Tür zu. Und dann mach ich den da. Geht das? Zwei Patronen. Ich hab da was auf Lager. Und jetzt könnt ich mir eigentlich... Hol ich mir das Schießpulver? Ich riskier's einmal. Ja, das Video von Mia gibt's auch noch. Big Daddy, wie schaut's denn aus? Sind wir daheim? Keiner daheim? Wir müssen mit einem Sturm rechnen. Ja. Der Sturm bin ich. Scheiße, wo war das? Ja. Margaret, bring den Hippie-Mistkerl, den wir gefangen haben, von der Halle zum Verarbeitungsbereich. Meint die mich? Nicht, oder? Ich bin kein Hippie. Ja, ein Wackelschädel. Soll ich ihn wegrasieren? Ich hab dich angewackelt. Das mag ich nicht. Ja, pass auf. Wie schaut's denn aus? Ist der nimmer da? Ja, ich muss ja da in den Keller. Oder ich pfeif mir das Video von Mia rein. Was sagt der dazu? Der ist fort. Kann es sein? Tatsächlich schön. Die ganze Zeit hat er mich geplagt. Ja, da ist der Wohnwagen. Ich schätze mal, da komm ich noch raus. Ja, Big Daddy ist fort. Gott sei Dank. Pass auf. Ich pfeif mir das Video rein. Ein Schmuddelvideo von Mia. Pass auf, rein damit. Ethan, wenn du dies findest, ich weiß, ich kann von dir wirklich nichts erwarten. Nicht nach dem, was passiert ist, was ich getan habe. Aber ich will, dass du weißt, das war nicht ich. Ich weiß nicht, was passiert ist. Es gibt so viel, das du wissen musst. Ja, bist du ja. Du hast uns einen Schreck eingejagt, junge Lady. Ja, und jetzt bei mir. Scheiße. Scheiße, Margaret. Wart emal, do, Puppen. Ich speel noch mit Puppen. Diese bösen Kannibalen. Wo bist du jetzt? Nicht von Margaret fangen lassen. Warum? Hier drüben, Mami. Bin nicht deine Mami, du Rindviech. Scheiße. Denk jetzt noch, ey. Ja, do schun her. Die sammeln Fernseher. Die gehen aus, kann des sei? Ich hab die Schnauze voll davon. Die Schnauze voll von deinem Mist zu haben, Mädchen. Scheiße, do is zu. Wo du jetzt? Ich muss mich verstecken. Warum tust du mir das an? Kann ich mich do verstecken? Was hab ich getan, dass ich das verdiene? Außer dich in mein Heim zu lassen und dich zu verpflegen. Kann mir die schmecken? Geh weg. Ich begreife dich überhaupt nicht. Dies ist eine Gabe. Wo denn die aussi? Do aussi? Dann geh ich do hinten aussi. Ja, gut. War ja nicht kompliziert, oder? Was haben wir da? Dieses Haus hat mehr gesehen, als du es dir vorstellst. Keine Zeit dafür? Warum nicht? Dinge. Du verstehst es einfach nicht? Oder kümmert es dich einfach nur nicht? Tränen, was hab ich denn da? Du blöde Kuh, geh weg. Scheiße. Ich weiß, dass ihr etwas plant. Denkst du, ich weiß nicht, was du mit diesem Ethan anstellen willst? Kommt die? Nein. Bisher noch nicht. Ja, geht zu. Schleich di. Nein, nein, komm nicht hierher. Ey, weiß ich nicht. Hat die ein besonderes Näschen, das mich riechen kann? Nicht, oder? Oh. Geht da raus denn? Tatsächlich. Oh Gott, die, wenn umschaut. Der Mann geht mir dreckert. Ja, was tut's denn? Werd dich meinen Babys zum Fraß vorwerfen und den Garten mit den Überresten düngen. Ah, ich merk schon, eine Wahnsinnige schon. Total neben der Spur. Wir öffnen unser Zuhause. Wir öffnen unsere Herzen. Und was machst du? So, wie schaut denn aus? Die is fort. Ach so, das wieder. Scheiße. Wobei, nix war schon. Idioten sicher. Ein geheimer Gang. Schnell aussi. Und fort mit mir. Ja, so muss do eng. Okay, Leit, do bin ich do rum. Kimmt die do umme? Altes Haus EG. Scheiße. Sie liebt dich. Sie will, dass wir eine Familie sind, verdammt noch mal. Oh. Du, du! Alles, was du tun musst, ist, ihre verdammte Gabe anzunehmen! Net do rum. Bei der Großmutter Schlechte. Wir lieben dich! Warum siehst du das nicht? Nimm uns an! Wir wissen, dass wir einiges nicht wissen. Ja gut, bin futt. Nein, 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 nein! Versuch nicht, deinem Teil der Schuld zu entkommen! Muss ich mit den Kerzen noch, kann ich sein? Kein Weg raus, Fräulein! Was war denn das jetzt? Sieht wie ein Teil von etwas aus. Ja, schön. Brauch ich das net, oder? Ja. Wo denkst du, dass du hingehst? Ethan! Ethan, bitte hilf mir! Bitte, Ethan! Nein! Nein! Hey, das is schon fällig. Was haben sie dir angetan, Mia? Ja, keine schönen Dinge. Und ich muss jetzt, ja, in den Keller, oder? Scheiße. Fast wieder auf die andere Seit nochmal. Oder ich hau eine Pause ein. Oder ich schau grad kurz in den Keller. Und mach dann eine Pause, ha? Ich schau mich noch. Kann ja nix schon, oder? Pass auf, in den Keller. Das heißt, da muss ich wieder da hinten nochmal. Die Tür des Skorpions. Das Video von Mia. Oh, pass auf, das wirf ich aus. Pass auf, darf ich nimmi. Muni mit. Die brauch ich. Schätz ich mal. Pass auf, Video weg. Hab ich noch Chemikalien? Nein. Einen Platz hab ich. Klappt mir das, hä? Schießpulver, lass ma da. Meine Munition, klappt mir die, oder wie? Ich hoff's doch, oder? Muss klangen. Pass auf, wie viel passt rein? Vier Schuss, mehr nicht. Scheiße. Hätt ich gemeint, da passen mindestens acht rein. Oder? Acht is Standard. Ich wart einmal. Geht das? Bissel gespeichert. Man weiß ja nie, was da unten im Keller is. Ich mein, ich muss noch in den Zerlegungsraum.